Dann haben wir heute den Rangierbahnhof. Oh Gott, schaut der aus. Hat schon mal bessere Zeiten erlebt. Den brauchst du nicht, gell? Da ruppelt's. Was du sagst, Sniper voraus. Was sagt denn ihr? Alle Gegner ausschalten. Halt mal, bist du Gegner? Oh, das war nur eine Leiche. Ja, wer nicht, das ist ein Sniper persönlich. Ah, wen triff ich denn? Wen, wen noch? Oh Gott. Ja gut, auf die Entfernung, gell, schieße ich relativ schlecht. Ja, aber genauso. Komm, Bruder, schleich dich durch. Ja, der versucht mich zu umzingeln, oder? Oh Gott. Wir schießen ziemlich lausig, gell? Was ist das hier? Eine Versammlung oder was? Hey, Freundchen. Hey, amigo, wie der rumspringt. Hey, Jungchen, Jungs, ist denn? Wenn den drummer trifft, Nick. Ja, mein Schieß gut. Halt, Mann, will der, gell? Geh doch. Hey, gut, da liegt. Sniper, ich komme. Pfeife, du triffst auch nicht. Wo war das? Ein Spähwagen? Oh Gott. Was hab ich dabei? Hey, fix, seid unten, gell? Grad Birnbaum un Hunderstauern, dad ich sagen. Du, geb, Kumpel. Er fühlt sich dort. Ich mein, wo du hast. Und die Pfeife da oben hat. Der hat immer nur so Unwesen, gell? Oh, Scheiße. Trottel von hinten. Mensch, der schlägt das um. Oh, Baby. Gut, dass der mal aufgestanden ist. Ja, sie verlaufen. Der fix, die Luft durch die ganze. Was hast du? Ja, den großen Ballermann. Da sind wir wieder raus. Ja, doch, die. Eventuell, wenn ich treffe dad. Moment, Kundschaft. Ich glaub, die möchten was. Jetzt, wenn ich hinner vier rob, dann bin ich dot, oder? Dann sieht er mich. Ja, siehst du mich? Nicht, oder? Nicht so ganz. Also, bumm, ich glaub, das liegt gut. Da fliegt die Granate hinterher und haut ihn auseinander. Jawohl. Zumindest war das schön. Bei der Platte drüber, dann geht's wieder. Ihr Schweine, ihr, wie schaut's aus, habt ihr was? Da is er, bist du hier, oder? Un dann singen mer weiter. Puls zu hoch, was sagt er? Ich hab hohen Puls. Wie immer halt. Jawohl. Durch den Maschendrahtzaun. So, die haben da ein Eisenbahngeschütz oder was? Geil. Ja, pass auf. Da drin, oder? In der Halle. Wenn man es als Halle noch bezeichnen kann. Ja, die Goodies. Passend. Brauch ich ein paar. Also, bumm. Jetzt is wieder besser. Möcht der noch drum? Ja, unwahrscheinlich, oder? Aber die Herrschaften, springen die da rum? Schaut mal so aus. Der eine flucht ja hier. Und da Ratten? Kein Schwanz, oder? Denn die Schwänze waren hier. Hätt ich gesagt. Hey, Ivan. Komm her, du. Das tut mir leid, da. Möcht du eine? Hey, du bist gut. Pass auf, wer hat gemeint, alle Feinde in der Nähe der Fabrik. Da hinterm Haus. Hacker is aa daheim. Also sonst springen die alle entgegen, gell? Dem mag keiner. Ready? Oh, Scheiße. Sicher is er an mir. Die Russen. Da bin ich. Hat doch sicher keinen. Oha. Hab ich schon gesehen. Mittendrin da und draufgehen. Keine Sau weiß, woher. Und er muss das zweite Gebäude sichern. Runter. Ich komm hoch. Die Granaten hier. Die Sau steht ja da unten. Dann hat man die Gegner vor die Nasen gekarrt. Aus Lust und Laune. Ja gut, eigentlich wollt ich den Tank treffen. Den hab ich grad nicht gesehen. Ja, bitte, auf das zweite Gebäude. Ja, du gscheit Sau, ha? Hat er das gesehen? Er hat mich geschossen und abgehaut. Das ist ein Bengel. Herr Doktor Sniper, wo bist denn? Ich wart schon da fürs Duell. Umrundet? Noch nicht, oder? Wo is er dann? Bei der Zeit des Gebäude da drüben. Wo ist hier die Pfeife? Der ist schon hier. Da ist er, du. Oh, da ist er, da ist er. Dieses Schwein. Komm, Bruder, wieder naus. Ich glaab, des war e blödes Sniper-Duell. Ich hab eenen drüberbrennt un is abgehaut. Er hat dann irgendwie en Anstand gehabt, dass er mich abgeknallt. Hey Johnny, wo bist denn? Verstehe. Kann ich dich do drinnen duellieren? Pass auf. Möchtst du Medikit? Also, der braucht keins, der braucht e Kugel. Wo schaut der hin, schön? Blöder Hammi. Aber ich möcht was behaupten, der war net der Letzte. Ja, Kumpel. Hier mit der Glühscheibe. Den hab ich gerochen. Weil er en Schuss lossen hat. Ja, bitte, der witzt da rum. Ja, die Witzer. Hey Mann, spritzt du Blei oder was? Ich antworte mit Granaten. Gemütlicher. Und die Oxisten. Damit hat er nicht gerechnet. Pass auf, was möcht denn do? Die Treibstoffbehälter. Wo soll denn die sein? Sind da noch Behälter? Hey Bruder, is was davon? Bleib die do, ha? Du, des auf Lager? Nicke. Bum, noch zwo. Wes gut is, drei Mann haben geballert un keine Sau druffe. Der Schuss nur zögert. Aber Brüderchen. Er wollte wissen. Und jetzt weiß er's. Zefix, die Rampen do. Eine Nazi-Rampen. Bei der Treibstoff. Mann, das is drum. Oder mann, den do. Ich mein, der andere is hie. Der wird intakt. Der nervt. Dann nehmen wir einfach die Dynamit hier. Das sehen wir schon. Wer war das? Oh, Scheiße. Die war gleich aus der Kiste. Die dumme Sau. Bleib da im Bäumchen. Dann aber hol die fort. Das Dumme is, der spawnt die Gegner immer von dort hin, gell? Mittendrin. Abgeschlossen, passt. Rücke bis zur Schlossallee. Sehr gut. Oh, Schlossallee, ich komme. Mir reicht's jetzt. Die sind alle so gemein zu mir. Komm, Schloss. Da vorne links, gell? Vielleicht stürmen wir wieder mal Wolfenstor. Zur Abwechslung. Ja, komm, wir geben mal Gas.